There's more and more nature film festivals. What I like about the Innsbruck Nature Film Festival is it's open to critical discourse, really about what nature even means to us. I just think it's brilliant how everyone comes together and you get to share what you've been working on. Ich finde es gut, Natur und Umwelt in einem Festival zu vereinen. Das gehört schließlich auch zusammen. Man hat eine ziemliche Bandbreite an verschiedenen Erzählweisen und stilistischen Mitteln und so, die man hier entdecken kann. For us it's incredibly important because this is the world premiere of the New Wilds. Es ist so familiär ist, dass man so den Leuten auf Augenlevel begegnet, egal wo man gerade steht und gute Konversationen haben kann. I think cinema and documentary films are a really good way to engage and foster awareness on environmental issues. In the whole history of the humanity, we have never been so disconnected with the nature. This is one reason why I made this film. Es gibt da tolle Dokumentationen, die einem wirklich die Chance geben, selber was zu sehen, was man noch nicht gesehen hat oder was zu entdecken. Für mich ist wichtig, Filme zu machen über Umwelt und Natur, weil es einfach jemand geben muss, der hinschaut und das dann unter das Volk bringt. Ja, insgeheim will man natürlich die Welt verbessern, verändern und also es steckt schon dieser Antrieb drin. Filme ersetzen natürlich nicht die Natur, das ist vollkommen klar. Es ist immer noch besser, du gehst einen Tag lang schön spazieren und lässt alles auf dich einwirken, als dir so einen Film anzugucken, das ist völlig klar. Aber da es keiner macht, ist das eventuell das letzte Mittel, um die Leute zu erreichen und dementsprechend zu motivieren und aktivieren, was gegen die fortschreitende Umweltzerstörung zu tun. I think people protect what they know and what they love. So getting people engaged with nature and wildlife and especially like the environmental issues is the first step in solving those problems and just protecting nature in general. Story is a simplification of the world, and a film is an emotional story. So we make films to try and simplify the world into a few words, into a few images, into a few sounds, that when we go back outside, we have a better understanding of our role and who we are and how our relationships with the people and the world around us.